Erzähl mir nichts. Okay, dann möcht ich mal kurz auf unsere Dinger holen. Spioniere bei den Banditen. Das nicht. Geistige Irrwege. Ach so. Ja, haben wir denn? Steckbriefe der Banditen ist verkehrt. Ja, also wir haben jetzt Bloodwyn haben wir umgebracht. Halt, wie komm ich denn da drauf? Kann man sich nicht drauf verlassen. Und wir tragen den seinen Kopf spazieren. Vielleicht sollte man jetzt mit dem Kopf umgehen zum Tempel. Und die lassen uns vielleicht dann rein. Müssen wir mal ausprobieren. Also auf die Wachen dreschen wir noch nicht ein. Erst wenn wir da Raven irgendwie aufgehalten haben, dann hauen wir die ganzen Wachen zusammen. Vielleicht gehen wir mal zu Thorus. Ob er erfreut ist, das werden wir jetzt gleich sehen. Was hast du eigentlich vor? Was? Du hast jetzt auch noch Bloodwyn aus dem Weg geräumt. Ich frag mich nur, wer der Nächste ist. Raven? Oder ich? Hast du Angst? Vor einem Kampf fürchte ich mich nicht. Aber vor den Konsequenzen deiner Taten. Dieses Lager ist das Einzige, was uns noch geblieben ist. Es hat vielleicht nicht zur Zufriedenheit aller funktioniert. Aber es hat funktioniert. Und mit jedem, den du tötest, bricht ein Stück unserer Gemeinschaft auseinander. Wir sind Banditen, Ausgeschlossene, Gesetzlose, Verachtete. Wo wir auch hingehen, man wird uns jagen, einsperren und töten. Es gibt keinen besseren Ort für uns als diesen. Keine bessere Zeit als jetzt. Worauf willst du hinaus? Diese Männer brauchen jemanden, der sie führt. Wer soll das machen? Du? Du, der ständig von Ort zu Ort zieht? Dann übernimm du doch die Führung des Lagers. Okay. Aber was ist mit Raven? Raven wird bald ganz andere Sorgen haben. Ich werde mich um ihn kümmern. Ach ja, und sorg dafür, dass die Gefangenen das Lager unbehelligt verlassen können. Geht klar. Ich werde mich um alle Wachen hier draußen kümmern. Ach so, ja, dann hätten wir das eine Problem schon ausgemerzt. Dann schauen wir mal, dass wir zu Raven reinkommen. So, bin ich gespannt, ob die uns durchlassen. Du schon wieder? Du nervst. So, wir nerven. Aber wir haben dafür am Bloodwyn seinen Kopf dabei. Hier. Willst du mich jetzt immer noch aufhalten? Ist das Bloodwyn? Boah, das ist ja, oh, ja, nein, ich meine, du kannst durch. So, sehr nett. Also, jetzt sind wir schon mal im Tempel. Kurz mal ein bissel umschauen. Kann ja sein, dass irgendwas rumliegt. So, da hinten geht's. Da viere geht's. Halt, da ist eine Kiste. Rüstung von Ravens Garde. Ach so. Eine Rüstung. Ja, ist denn die besser als die Banditenrüstung? Ja, Rüstung haben wir auch schon einige dabei. Das ist unsere schwere Milizrüstung. Jetzt haben wir im Moment die an. Und die Rüstung von Raven war besser. 70 hätte die. So. Und schon kommen wir zu dem Verein dazu. Ja, das war scheinbar Raven, der is grad durch irgend e Tier durchgegangen. Ja, kenne mer den... Ja, Moment dann einmal. Was is denn dann auf der anderen Seit drüben? Jetzt hätt ich eher gemeint, er is auf der anderen Seit, weil die Tür größer is. Was gibt's denn dann da drinnen? Ach, das sind Zombies. Jetzt hätt ich gemeint, das sind Wachposten, dabei sind das irgendwelche... Irgendwelche Knechten von Raven. So, verschwind, du fauliger Typ. Hat denn der vielleicht irgendwas dabei? Nichts zu plündern. Nix zu plündern. Nichts zu plündern. So, da hätt mer noch e paar. So, da kommt schon einer angehumpelt. Und ich seh da einige Tränke. So, zacki, einer weniger. Der nächste bitte. Und da hinten, glaub ich, sind noch zwei. Hoppala, das glaub ich war nicht so gut. Kommt der andere jetzt auch da hinten? Na. Okay, einer noch. Geh du, werd doch nicht frech da. Okay, und da gibt's einiges. Tränke und Spruchrollen. Sind natürlich immer sehr willkommen. Was haben wir da? Goldene Schale. Lederbeutel. Laborflasche, da können wir uns wieder Tränke brauen. So, da hinten is nix. Dann haben wir da Grundstücke. Okay, und dann hätten wir da alles geplündert. Nichts zu holen. Die haben ja nix dabei. Da ist nichts zu holen. So, und jetzt werden wir uns nochmal die Tür anschauen, wo der Raven durchgegangen ist. Ich bin mir nicht sicher, ob wir da einfach durchrennen können. Zudem müssen wir mal ins Tagebuch schauen, denn wir haben einen neuen Eintrag gekriegt. Ach so, da müssen wir auch nochmal gehen. Ja, Moment einmal, wie kommen wir denn da rein? Ich muss Saturas davon berichten. Also scheinbar können wir da hinten nicht weiter, sondern müssen erst einmal zu Saturas rennen, zum Wassermagier. Womit denn? Ja, womit denn? Mit gar nix, weil wir nix haben. Aber ich denk, Saturas wird uns dann aufklären. Gut, das war aber auch zu leicht gewesen, wenn wir einfach da einspazieren täten und Raven einfach mal ein paar Arschtritte geben und dann abhauen. So, als erstes gehen wir nochmal zurück zu Patrick. Denn der kann jetzt dann abhauen mit seine Sklaven. Möcht der was? Nix. Es kann sei, dass jetzt glei e Kampf ausbricht, wenn die Buddler alle abhauen. Also kann ich mir jetzt gut vorstellen. Einen Fisch nehmen wir noch mit. E Rune hammer ja zum Beispiel eher nit, oder? Hammer e Rune dabei? Damit mer zu die Wassermagier kommen? Ich glaub nit. So, pass auf, wo war denn der? Da hinten. Alle sind gerannt wie die Hasen. Ich war ganz allein. Genau, da ist Patrick. Hey, du. Hä? Ist das nicht drin gestanden? Mit der Sklavenwache. Ach so. Der da vorne hat. Hey, du. Lass die Sklaven frei. Hast du hier irgendwas zu sagen? Ich habe mit Thorus gesprochen. Er befiehlt, die Sklaven freizulassen. Okay, wenn Thorus das befiehlt. Ich frage mich zwar, warum er sowas entscheidet. Aber für deine Fragen wirst du nicht bezahlt. Ist ja schon gut. Ich werde hier also nicht mehr gebraucht. Dann hole ich mir mal eine Suppe. Okay, und jetzt? Vielleicht nochmal mit Patrick? Hey, du. Alles klar, ihr könnt abhauen. Gut, ich kenne eine Höhle im Sumpf. Da werden wir uns erstmal sammeln. Aber wie geht's dann weiter? Verlasst den Sumpf Richtung Südwesten. Bei den alten Tempelruinen haben die Wassermagier ihr Lager aufgeschlagen. Sie werden euch einen Weg aus diesem Tal zeigen. Danke. Vielen Dank. Wir alle stehen tief in deiner... Schon gut. Ja, Leit, stets gerne zu Diensten. Jetzt frag ich mich grad, was ist denn... Möcht das nicht abhauen? Ach so, die bleiben nur die da hinten. Ja, was können wir denn dann noch machen? Die Wachen einfach zusammenhauen. Pass auf, wir rennen nochmal außi. Steht da einer? Geh bloß weckert. Wir schauen nochmal zu Thorus. Ach so, nix seh. Tja. Pass auf, jetzt schauen wir nochmal da rein. Ach so, jetzt ist das weckert. Also Ravens Banditen haben wir abgeschlossen. Zu die Piraten kann man eigentlich fast auch nochmal rennen. Denn Craig wollt ja wissen, was die Paladine da machen. Also die Banditen, besser gesagt. Das sind doch alles nur Gerüchte. War doch seine Entscheidung. Was passiert denn, wenn wir uns zusammenhauen? Weil das ist ja ein Bandit. Ach so. Ach so, dann werden alle sauer. Halt.